Wow, okay. Wir machen ein bisschen zurück, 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 zurück. So, ja, etwa so. So, salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Need for Speed Heat. Wir sind da noch schnell auf der Map oben. Komisch, ich weiß nicht, wieso dass es meine Kamera so reingezoomt hat. Ja, wir starten jetzt hier wieder das nächste Rennen. Wir sind wieder in der Nacht unterwegs, weil wir wollen hier ein bisschen Erfahrungspunkte sammeln, also Reputation-Punkte. Und ich habe ja gesagt, das Ziel wäre schon, dass wir ein bisschen über Level 10 sind, dass wir auch dann da können mal ein bisschen Dings kaufen, neue Autos, neue Tuning-Parts und so. Weil wir haben jetzt lang unter der Level 10 Stufe umeinander getrödelt, so, haben noch einen Satz daraus bilden. Und darum denke ich, wäre es nicht schlecht, wenn wir da mal jetzt ein bisschen über Level 10 kommen, dass wir auch dann auch da mal ein bisschen weiterkommen, ein bisschen mehr Autos zur Verfügung haben, auch schnellere Autos, vielleicht mal ein bisschen einen groben Sportwagen und. Also, wir gehen jetzt mal zum nächsten Nachtrennen, das ist ja gerade da vorne. Wir haben jetzt noch kein Schmier, das ist noch gut. Ich hoffe, dass ich jetzt auch nicht gerade irgendwie Schmier bekomme oder mir gerade irgendwie einer vorne daher fährt, weil das wäre jetzt echt blöd. Aber nachher in dem Rennen innen wäre es jetzt nicht so schlimm, wenn wir Schmier bekommen, ganz ehrlich. Also dann ist es so. Oh, da kommt einer, aber wir sind, glaube ich, genug schnell zum Durchflitzen noch. Yes, gut, hat uns nicht gesehen. Also perfekt, dann starten wir das Rennen hier oben. Ist ein Sprintrennen, das finde ich schon mal sehr gut. Und das heißt Abkürzungen. Das Rennen, gut. Also, starten wir mal das. Und ich hoffe, dass wir dann so plus minus so Level 11 vielleicht erreichen. Level 12 wäre auch cool. Würde ich jetzt nicht nein sagen. Aber ich werde nicht vorab greifen, weil das letzte Mal bin ich, oder ich bin auch schon mal von der Schmier verhaftet worden, von dem her. Immer langsam an die Sache hergehen und immer alles easy und locker nehmen. So, wir flambieren hier mal wieder ein bisschen. Nehmen wir ein bisschen Feuer hinten raus. Gegnertechnisch haben wir immer. Alter. Boah, geil, Skyline. Hauptsache ist das ein schräger Start. Gegnertechnisch haben wir immer wieder so etwas Gleiches hier. Wobei, jetzt fehlt der BRZ. Oder ich habe ihn einfach nicht gesehen, weil er vielleicht hinter mir gestartet ist. So, aber wir fahren jetzt eben hier endlich mal wieder Sprintrennen. Die fahren ja viel lieber als Rundkursrennen. Und dann schauen wir mal, was wir jetzt hier rausholen können. Gut, ein Sieg sollte eigentlich locker drin sein, aber an Erfahrungspunkten, das ist vor allem wichtig, dass wir jetzt so eben die nächste Levelstufe erreichen, sprich Level 10 sind dann. Und eben, wenn wir Schmier bekommen, wäre es auch nicht schlecht. Ich muss sie einfach nur noch loswerden, dann Schuss am Ende. So, da la. Wir sind schnell, wieder 250 Klamotten drauf da. Jetzt haben wir hier S-Kurven. Ein bisschen enge S-Kurven. Wir gehen doch mit einem leichten, dezenten und smoothen Drift um. Adjektiv am Brennen. Für Aussprachefehler des Todes. Läuft bei mir. So, ja, manchmal bin ich halt einfach ein bisschen gewastet. Vor allem, wenn ich müde bin. Und ich bin müde, ich bin immer müde. So, also da haben wir eine Schlangenlinie-Kurven da. Da immer so das Links-Rechts-Getümmel da. Aber wir sind schon bei 60%, das ist ein kurzes Rennen. Krass. Aber immer noch kein Schmierwagen in Sicht. Und sonst die letzten paar Mal, wo wir zur Nacht gefahren sind, ist immer irgendwie ein Schmierwagen gekommen. Aber jetzt da lassen sie es echt auf sich warten. Und jetzt gehen wir hier Nitro. Jetzt fetzen wir da mal voll Guzzi Baluzzi runter da. 250. Oh, come on! 300 schaffen wir! Nein, schaffen wir eh nicht, aber 262, 64, oh, 65 hast du gesehen. Und jetzt müssen wir dort mit Handbremse rum, sonst fetzen wir dort voll ins Getümmel raus. Nice, 265 Sachen drauf gehabt. In einem M3. Baujahr 2007 oder so etwas. Nice! So, also, dann sind wir da schon durchs Ziel durch. Und haben hier 2277 Reputation-Punkte geholt. Nice. Sind schon Level 10. Und da würde ich sagen, machen wir gerade nochmal ein Rennen. Da haben wir noch eins. Was ist das? Auch wieder ein Sprintrennen. Dann gehen wir dort her und machen das gerade, weil wir möglichst viel Reputation sammeln. Ich möchte jetzt einfach mal Level-Ups holen, Mann. Oder einfach Level aufsteigen. Wo, jetzt bin ich gerade verschockt, da ist ein Schmierwagen. Oh, nochmal einer. Ich werde jetzt aber gerade nicht Ah, shit. Ein Polizeistreifenwagen am Popöchen haben. Der Siech kommt genau zu mir. Als ob es weiss, dass ich da bin! Oh mein Gott, wie der schnell dort rübergefahren ist. Aber jetzt fährt er wieder langsam. Ja, der andere hat auch gekehrt um 180 Grad. Scheiße, jetzt muss ich da rauf. Und der kommt jetzt sicher da oben runter, wenn ich das Game kenne, oder? Scheiße. Da ist Wasser. Kann ich da irgendwie rundherum fahren? Ah nein, der andere ist weg. Das ist gut. Okay. Der ist da vorne. Ah gut, da können wir ja hier rauf da jetzt. Nice, okay. Jetzt habe ich schon müssen kurz ein bisschen warten und schauen, wie sie fahren, weil ich möchte jetzt nicht gerade Schmier haben, wenn ich dort herfahre. Wenn ich in einem Rennen nachher Schmier bekomme, ist es nicht so schlimm, weil dann nachher kann ich sie nachher abschütteln, aber es ist ein bisschen mühsam, wenn ich noch ein Rennen eigentlich auf dem Plan habe, aber dann nachher wegen der Schmier nicht an das Rennen kann gehen, weil ich die noch halt, ja, hinter mir habe. Gut, aber wir starten jetzt das nächste Sprintrennen. Geil. Sprintrennen habe ich immer viel lieber. So, da und dann flambieren wir da noch einmal da, den Kameramann dort, den Bruno. Nicht gegen dich, Bruno. Genau, da starten wir da das Rennen. So, 3, 2, 1 und let's go! Da wieder so eine hure Dings mit so Subwoofer hinten drauf. Gut, schon mal in Position 1. He? Da vorne ist ein Polizeiwagen, fährt aber in die andere Richtung, der kommt nicht zu uns. Das Sprintrennen, weiss jetzt nicht, wo es durchgeht. Ich habe leider auf der Karte nicht geschaut. Ich hoffe nicht weit weg von der Stadt, aber wir fahren jetzt gerade von der Stadt weg, so wie es aussieht. Weil nachher möchte ich aber die Nacht beenden, weil da sind wir eigentlich gut Level raufgekommen. Dann wären wir 2 Level raufgekommen, he? Beziehungsweise geil, wenn wir wieder Level 11 noch holen. Dann würden wir nämlich gerade da, hätten wir 3 Level rauf, wären wir raufgekommen und hätten dann mal vielleicht noch ein bisschen geile Autos freigeschaltet und auch ein bisschen Tuning-Parts dann. Dass wir unser Auto noch mal ein bisschen schneller können machen. Ich muss einfach schauen, dass ich nicht verhaftet werde, weil sonst ist es echt bitter. Sonst muss ich wieder die Hälfte abdrücken und da wären 50.000 Dollar dann, auf da habe ich einfach gar keinen Bock. So. Ist jetzt ein bisschen ein längeres Sprintrennen. Also wir sind jetzt schon wieder bei 50% bei eineinhalb Minuten. Von dem her geht's eigentlich noch, aber gleich, das ist jetzt ein Mühe länger. Gehen wir dann da mal ein bisschen durch wieder, Gutzi gehen da. Die Gegner sind nicht nahe, aber sie sind auch nicht weiter weg. So. Aber auch wieder kein Streifenwagen vor uns. Ja, wobei. Ja, nein, das ist. Ah, wobei. Nein, das ist die Bahnlinie oben. Nein, kein Streifenwagen. Krass. Dass wir nie einen Streifenwagen auf unserer Rennstrecke hatten, bis jetzt in diesen 3 Nachtrennen, die wir gemacht haben, also mit der von der letzten Folge. Bin echt überrascht, wirklich, weil sonst habe ich immer einen Polizeiwagen am Arsch, jetzt sage ich es halt einmal, gehabt. Aber ist mal so, wie es ist, sagt man mal. Oh shit, wieder da rauf. Da die Botanik runtergedriftet, jetzt fahren wir wieder da zum Hafen runter. He? Aber wir müssen ja noch zurückfahren in die Werkstatt, dass wir die Nacht beenden können. Und vielleicht treffen wir unterwegs noch so ein blau-rot leuchtendes Auto. Oh, da vorne hat's! Oh, da vorne hat's! Aber fahrt uns vorbei. Nein, darf nicht wahr sein. Dort hinten ist er. Ha! Fahrt auch an uns vorbei und dann fahren wir durchs Ziel und haben das auch wieder geschafft, das Rennen. Sehr nice. Und dann würde ich mal sagen, fahren wir jetzt zurück in die Werkstatt. Da habe ich ja keine, wo ich reingehen kann, oder? Nein, ich muss wirklich zurück in die Garage da rauffahren. Das ist die nächste, he? So wie es aussieht. Dann machen wir das einmal. Eben, die Chance ist in dem Fall wahrscheinlich dann gross, dass wir die Schmier wieder antreffen. Heat Stufe Level 2 schon. Okay, also heisst, wir haben jetzt schon ein bisschen die gröberen Autos dann hinter uns. Allerdings sind wir jetzt Level 11. Wow, nice. Haben wir geholt. Sehr gut. Level 12 wäre nicht weiter weg. Aber, ja, wir tun jetzt einfach halt mal die Nacht beenden. Also, ich versuche es. Da vorne ist jetzt ein Polizeiwagen. Wir fahren jetzt extra mal zu ihm her, dass wir die Schmier bekommen. Geh mal weg, der Kollege. So, jetzt gerade zwei Bullen am Arsch. Nitro, come on! Ah, shit, mein Auto ist wieder langsam, wie nichts. So mühsam. Oh, da ist ein Graben wieder. Fahren wir da in einen Baum rein oder so, Kollege? Drei! Okay. Jetzt wird's nicht mehr so witzig werden. Ich muss irgendwie die Strasse wechseln, schnell. Und ich darf auch nicht zu viel rammen, weil mein Auto mag leider so den Kampf nicht so verleiden. Oh. Ja, unser Auto ist noch nicht so fest kaputt, wir können es auch nicht reparieren. Ah, shit, da vorne ist wieder einer. Flieg wie ein Vogel! Ha! Da kommen wir nicht nachher. Oh shit, da kommt doch einer nachher. What the fuck? Ah, da hätte ich auch runterfahren können. Oh, der ist fast kaputt. Ha, ich habe eine Idee. Da ist ja das Stadion da drinnen. Oder? Das ist schon das, wo wir da immer die Stefan fahren. Ja, das ist das, genau. Wow! Alter Schwede! Das habe ich jetzt nicht so geplant gehabt. So, wir fahren jetzt hier einfach ein bisschen im Kreis. Vielleicht werden wir sie auch so los. Der ist ja auch fast kaputt, hä? Oh, jetzt müssten wir eigentlich aus dem Stadion rausgehen. Und der ist ja auch schon fast kaputt, der driftet dort hinten, der hat so ein kleines Problem. Da fahre ich jetzt nicht drüber über den Sprung. Ist immer noch der gleiche. Oh, da komme ich gar nicht rauf. Oh shit, jetzt habe ich das Auto voll geschlissen. Nein, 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 nein. Okay. Planänderung, Planänderung. Wir müssen jetzt hier irgendwie wieder runter. Wo ist die Ausfahrt? Ah! Wo ist die Ausfahrt? Oh shit, man, da habe ich es voll vergamet, man. Wo ist jetzt die scheiß Ausfahrt wieder? Wo wir reingefahren sind von vorher. Moin. Oh shit. Ah, sie rammen mich. Nein, bitte nicht. Haut ab. Ich muss da raus. Wo ist die Ausfahrt? Da. Ich muss in eine Tankstelle kommen. Und zwar dringendst. Nice. Der NPC hat mir gerade geholfen. Wo ist er weg? Da vorne ist eine Tankstelle. So, ich muss da rüber schnell, sorry. Nein! Nein! Hey! 92.000! Ey, das Game, Mann. Ohne Scheiß. Gar keinen Bock mehr auf das verdammte Drecksgame, ey, sorry, aber wirklich, ey. Ich bin so kurz vor, den Controller richtig am Boden zu pfeffern, Mann. Ah, ich hab nichts zum Umrühren. Ey, das ist so zum Kotzen, Mann. Es ist so zum Kotzen. Jetzt habe ich wieder nichts freigeschaltet. Nichts, Mann. Habe wieder Geld verloren wie nichts. Hey, das ist so mühsam. Ja, logisch wäre Cobra-Welle ab Stufe 11 möglich gewesen, weißt? Da Stufe 11, Stufe 11, Stufe 11, es wäre so viel Tuning gekommen, Stufe 11. Verdammte. Wir werden nicht zu fest rumfluchen. Hey, das darf doch nicht wahr sein. Hey, so ein Drecksgame, wirklich. So ein verdammtes Drecksgame. Ich kann es nicht anders formulieren, Mann. Ich habe wieder so viel Kohle geholt. Ich werde nicht wissen, wie viel Geld das ich eigentlich vorher hatte. Ich werde, wenn ich es in der Aufnahme sehe oder wenn ich es schneide, kriege ich gerade ins Loch wieder. Aber auch nicht. Ich hol ihn zurück und bin wieder im Spiel. Also, es gibt da draußen eine Crew, die jeden platt macht, der gegen sie antritt. Sie nennen sich die Dream Killers. Und das heißt, die League sei von So, schnell schauen, wie die für dass die neuen Autos kosten da, ob etwas schneller ist als mein Auto momentan. Der, den ich habe, ist ja 167. 185 ist so ein Challenger, nie im Leben würde ich mir so einen kaufen. BMW. Ja, ist nicht so viel schneller alles. Der wäre schnell, der hat die gute Beschleunigung. Nein, da habe ich nicht so viel Geld. Was hat die jetzt bekommen? Stufe 12, hä? 12 hätte ich freigeschaltet. Also ich hätte den bekommen. Nichts Schlaues. Den hätte ich bekommen. Auch nichts Schlaues. Nissan Fairlady wäre ein nice Auto, aber nichts Schlaues. Auch nichts Schlaues für schnell zu sein. Schnell. Nissan 350Z. Oha, 150. Krass. Okay. Schauen wir mal, wie viele Autos ich bekommen hätte. Skyline ist ab 14, hä? Okay. Gut, also ja, es ist mal, wie es ist. Ich bin wieder mal verhaftet worden, wieder mal richtig viel Kohle verloren. Ah, so mühsam, ey, es ist so mühsam. Hey, hier ist Dwayne. Ja, also, dann würde ich mal sagen, wäre es mit dieser Folge von Need for Speed Heat. Wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.